Jo, moin Leute, willkommen zu diesem Video. Heute mal ein bisschen ungewohnte Umgebung. Bin bei meinem Vater, sind sein Auto am Polieren. Und ich mache mal zwischendurch ein bisschen Tüdelkram an meinem. Und zwar ein relativ bekanntes Problem ja am 213er, dass diese Abdeckung anfängt, dieses Gitter anfängt zu klappern. Ja, die Idee, was jetzt kommt, ist nicht von mir, ist auch nur abgekupfert, aber ich meine, es gibt überhaupt auch gar kein Video dazu, deswegen habe ich gedacht, komm, machst du mal. Wie immer halt. So, die muss also einmal raus. Und dann kommt da so Moosgummi unter, aber das sehen wir dann gleich. Die positioniere ich hier mal irgendwo und dann basteln wir. Ich habe mir jetzt einfach mal hier diverse Kunststoffkeile geholt. Ihr habt gesehen, hier ist schon so eine Ecke lose. Ach, das war der erste Clip. Der erste ist immer der schlimmste. So. Okay, das ist ja wirklich lächerlich. Das auszubauen. Schöner Lautsprecher hier. So, und jetzt machen wir einfach, mal gucken, was ihr gesagt habt. So seht ihr das. Diese Kante und überall, wo ich hier so ein bisschen, überall, wo man so vernünftig hinkommt, ein bisschen Moosgummi rauf und dann geht das. So, habe ich jetzt einfach hier so, habe ich Floh geklaut. Seine benutzt man auch, wenn man einen Lautsprecher irgendwie oder sowas irgendwo einbaut. Ich hoffe, man sieht das jetzt halbwegs. Klebe ich jetzt einfach mal hier in die Kante. Und jetzt können wir das auch schon wieder einbauen. Von dem her. Man sieht ja, wie das jetzt hier so aufgebaut ist. Diese ganzen Ecken werden einfach nur, also die Nasen werden einfach nur von vorne unter die Kante geschoben. Beziehungsweise sind auch Löcher dann teilweise. Das sollte man eigentlich sehen. Zack. Eingeklippt. So, und wenn das jetzt noch nicht reicht, wenn da jetzt noch andere Stellen klappern, dann werde ich dann nochmal nachbessern, aber ich denke, das wird so reichen. Jo, schnelles, kurzes Video. Das war's damit und ich wünsche wie immer viel Spaß beim Schrauben. Tschüss.